mal hier weg. Ne? Jetzt wollen wir Bohrer vorfahren und dann Ganze abwischen, weil ja Verkürzung fehlt. Da hat ja davor kommt vorne dann an das Bauteil ran, für das da dicht ist. Ja, das ist klar. Ich meine nachher die Spindel selber, die müssen wir nachher wieder zurückfahren. Ach so, zurückfahren. Oh, ja. Das kann man dann machen. Ja. Und irgendwann schauen wir, wo weit die ein bisschen